Peace, Leute, und willkommen wieder mal zum Let's Play Minecraft. Ja, sorry, dass es so lang gegangen ist. Ja, wie ihr wisst ja schon, ich habe einfach nicht grad so Bock gehabt. Und wir fahren gerne mal weiter heim, indem wir schlafen. Und ich hoffe, ihr könnt den Ton. Ja, letztes Mal, aber jetzt tue ich wieder ein bisschen anders aufnehmen, weil letztes Mal mein Ton nicht so gut ist, also ihr habt ihn nicht so gut gehört. Und ein Kühlschrank, perfekt, Mann. Habe ich Essen? No, habe ich nicht. Boot hätte. Boot können wir dann auch brauchen noch. Schwarzes Pulver brauchen wir auch nicht. Gehen wir mal ab ins Lager. Und was soll das da? Keine Ahnung. Und ja, Crafting Table. Ah, das ist der Crafting Table 3 gewesen. Fail, ja, leider. Crafting Table 3 tue ich auch nicht mehr rein tun. Weiß auch nicht, wieso. Aber jetzt sind wir da im Lager. Eine Axt habe ich natürlich auch nicht. Ah, doch, eine Axt habe ich. Sehr schön. So. No. Fuck, klar. Wieso habe ich so einen Buff? Wann bin ich gestorben letztes Mal? Ich weiß nicht, bin so lange schon im Game, also bin ich ein bisschen hilflos, vielleicht schon ein bisschen wieder. Und ja, essen können wir auch nicht dann auch brauchen. Wenn ich treffen würde. Fackeln mal auch kurz. Ah, da habe ich genug gemeint, meine Fresse. Ja, da habe ich mehr als genug. Okay, dann würde ich sagen, machen wir ein Crafting Table normale. Vier, nein, drei. Ja, das ist jetzt nicht so schlimm. Kein Mod habe ich drinnen, muss man sagen. Da ich alles noch rein, weil wir auf der 1.3.2 spielen, also auf der neueren, unnötig, weil es der unbesser, aber es ist schon besser halt, weil mein PC, mein Minecraft viel abgestürzt ist und das ist nicht so toll gewesen. Eben wegen dem Internet und so. Ja, ist richtig scheiße gewesen. Und jetzt frage ich mich gerade, wieso Connected Textures nicht geht, oder geht das gar nicht? Hä? Jetzt frage ich mich gerade, wieso das nicht geht. Ich weiß echt nicht. Wieso geht das nicht? Egal. Machen wir weiter. Wir sind, glaube ich, an der Monsterfalle stehen geblieben, so wie ihr wisst. Ich glaube schon, ja. Das Holz ist auch nicht schlecht, aber auch nicht Hammer. Eben. Tun wir ohne Kisten alles. Ach. Holzsachen. Yes, da. Da haben wir, glaube ich, noch Monstersachen, genau. Dead. Ton, yeah, sieht auch krank aus. Dead. Was gibt's da? Dead, undead. Holzsachen kann ich auch noch rein tun. Dann kann ich noch Natursachen da oben. Das, das, das. Und dann hätten wir einmal das Einfache da. Und gar nicht ist auch alles. Sehr schön. Und jetzt würde ich sagen, müssen wir noch mehr brennen, so wie ihr wisst. Und Sand haben wir, glaube ich, auch nicht mehr. Sehr schön. Oder haben wir noch etwas drin? Ui, geil. Ja, da haben wir noch etwas drin können. So. Und da haben wir Fleisch. Auch das ist auch schön. Sehr, sehr schön. Sehr, sehr schön. Sehr schön. Ja, Minecraft Music. Juhu. Ja, das geht schon noch. Ist auch nicht schlecht. Ja, ich war hier halt recht lang kein gekommen, weil ich keinen Bock hatte. Ich weiß auch nicht, wieso, aber das ist halt jetzt so gewesen. Und gehen wir unseren Lift drauf. Pfiuh. Oh mein Gott. Ich stecke. Hilfe. Was soll das? Oh Mann. Hallo? Shit. Alter, das kann ich nicht ziehen. Nein! Oh mein Gott. Das Boot haben so ein Glück gekriegt, das ist schon neu, dass wir das Boot Böden kriegen. Das ist schon sehr schön. Oh mein Gott. Ah, das ist aber auch richtig fail. Da gehen wir ein bisschen über. Dass wir nicht uns weh machen. Hä? Ja, shit, man. No! Alter! Fail, Mann! Was ist da passiert? Oh, fuck. Ja, jetzt noch größerer Fail, Mann. Gott, das nicht mehr, Mann. Ich hoff's, ich hoff's. Mal mal kaputt. Und das laggt ein bisschen irgendwie. Genau, so ist richtig. Dann fehlt uns dort noch eins. Ja, Boot, hä? Bötli! Ah, das scheiß Boot ist da rein. Ohne ab. Okay, das schaffen wir noch. Yeah! Dort eins. Perfekt. Dann haben wir da nochmal eins. Perfekt. Perfekt. Und das kann man jetzt auch nicht kaputt machen. Fail, Mann. Alter! Was ist denn los? What's there? Ach, ich weiß etwas. So, jetzt aber. Jetzt tust du mir folgen. Ja, heute ist vielleicht ein bisschen les und so lang. Ich weiß auch nicht, wieso. Ich weiß es nicht, ja. Da ist auch scheiß Baum, was soll die? Oh, das tut auch wieder nichts. Ich kapier's nicht mehr. Alter Mann. Das ist ein bisschen gefährlich, hä? Nein, schon gut. Ich glaube, ich muss es mal kaputt machen. Ah, shit, Mann. Alles ist schon Scheiß, Mann. Alter! Das kann jetzt nicht sein, der riesen Fail. Ja, ich gehe da nochmal kurz raus, so. Oh ne, jetzt fehlt's nicht mehr. Sehr schön. Sondern jetzt ist da unten. Schön, sehr schön, sehr schön. So, und jetzt du ruf! Okay. Ich glaub so. Oh, jetzt hat haut's ab! Oh mein Gott! Nach meine Fresse. Das ist jetzt mein Fehler gewesen. So. Holzhämmer. Hä? No. Oh shit, Paper. Oh Mann, das regt alles. You. Yeah. Ich glaube, ich würde sagen, wir machen das zuerst das da. Und what the... Es fehlt wieder. So, jetzt aber. Nein! Fick you, Scheiße. Ja, nichts hat er nichts gesagt. Toll. Den haben wir gekriegt. Das ist noch schön, ha? Oh! Geronimo! Oh mein Gott, oh mein Gott. Ja, genau, so hoch müssen wir dann kommen. Haben ja 20 abgemessen. Das weiß ich noch. Aber eigentlich sollten wir jetzt da keine Texte drin haben. So dass ihr wisst. Ja. Nicht so schlimm, aber ich schaue, wenn wir es können beheben. Und yeah, schöne Seele. Schöne Seele. Genau, so sagen wir's. So. Und ja, ich hoffe, ihr habt die Frage von mir, weil ich so wenig Videos mache. Jetzt ist halt Schulzeit, jetzt ist gerade Samstag und ist echt Hammer. Aber auch in der Samstag, Sonntag so, ich habe genug hier in der Schulzeit bis jetzt. Muss ich noch nicht viel lernen, aber ich muss jetzt lernen. Weil ich habe nicht so, ja, Bock, bös gesagt. Übermal. Und da oben ist recht schön, he? Oder soll ich sagen, brauchen wir Holz. Holz, ja, Eichenholz ist schon gut. Und dann machen wir da dran. Machen wir hier das dran da. Oder, warte, so. Oh, da aber. So, glaub. So. Und so. Und den noch. Und shit. Der Lift ist im Weg. No! Jetzt ohne Scheiß. Fuck you. Der Lift ist ja voll im Weg, Mann. Nein. Und da fliegen dann der coole Terle runter. Coole Terle, sehr, Mann. So. Und so. Da kommen sie von beiden Seiten, ne? Und der könnte aber gehen. Scheiße. Ja, da jetzt echt nicht gut gemacht, ey. Das shit, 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 paper, shit, paper. Sehr klug, Dennis, sehr klug. So, aber perfekt getroffen, Mann. Weil ich muss sagen, ob ich überhaupt in. Ah, nein. Oh, ich noch friedlich gegeben. Sorry, Leute. Habe ich auch nicht wollen. Habe ich auch nicht wollen. Komm, Säckler, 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 Säckler. Ich weiß auch nicht, irgendwie gefallen mir das Hex-Effekt gar nicht mehr so, hä? Oder doch, das gefällt mir schon. Aber das da gefällt mir nicht so. Egal. Essen habe ich da dabei. Und Monsterjagd kennen wir. Oh, geil, du ab geht's da, genau. Holzsachen, nein, Holz brauchen wir. Oh, schön viel Holz haben wir. Gut, sehr gut. Holz brauchen wir viel. Und ich würde sagen, wir können mal go schlafen. Gute Nacht, Leute. Leute, Mann. Ja, Leute. Und ja, was gibt's da Neues zum Erzählen? Ja, jetzt bin ich in der zweiten. Für die, wo das wissen wollen. Aber ist ja nicht so wichtig. Und ja, zwei Zeck ist schon recht wichtig. Also irgendwo angefangen, sehr gut. Und dann ist ein Creeper, wo mich will, wo auf mich wartet. Vielleicht kommt ein von hinten noch. Bam, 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 bam. No, shit. Zum Glück im Wasser, das gibt keinen Schaden. Sehr schön. So, Fleisch. Das Fleisch. Und noch 1.3.2. Ja, sehr toll. Ich glaube noch nie. Ich habe glaub noch nie ein Let's Play gemacht mit 1.3.2. Oh, ich sterbe halber. Oder mit 1.3.1 da drauf. Glaube ich nicht, das ist sehr schade. Mit dem machen wir das jetzt. Und wir gehen wieder mal zurück. Das kann man dann auch mal abbauen. Und da hat uns letztes Mal der Creeper verwünscht. Sehr schön. Ist ein bisschen lang gegangen heute, keine Ahnung wieso. Whee! So. Ich sterbe heute, Mann. Oh, shit, Mann. Früher bemerkt habe ich das. Okay. Einer, zwei, drei, vier, fünf, sechs und sieben und die Nummer 8. Sehr schön. Und die Nummer 9. Genau. So machen wir das eigentlich. Immer 8 übrig. Und mit dem können ich so. Das ist der dritte, viert, fünft, sechst, siebt, acht und der neunte. Und mit dem müssen wir das abbauen. Scheiße. Okay. Wir können vielleicht bis am Schluss noch haben, weil wir dann immer noch drauf können. Und meinst du, da wird es wieder Nacht? Ne, ich träume noch ein bisschen. So. Oh, wie viele? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5, 6, 7 und die 8 und die 9. Sehr schön. Ja, machen wir es immer da gleich.